50 lustige Ortsnamen in Thüringen. Viel Spaß und los geht's. Möhrenbach, München, Neuergernis, Niederböser, Pennewitz, Pisau, Pomeranz, Poppendorf, Poppenhausen, Reichenhausen, Salomonsborn, Schlechtsart, Schweden, Schweinbach, Singen, Sondershausen, Streitholz, Sülzenbrücken, Vogelgesang, Wichtshausen, Wilde Taube, Wolfsgefährt, Zirkel, Zweifelbach. Ja, diese Orte gibt es wirklich. Wir haben uns diese nicht ausgedacht. Auf einer Karte haben wir sie gefunden und auch du kannst sie dort finden. Alles legit also. Schon einmal Liebesgrüße aus Lederhose bekommen oder eine Postkarte vom hungrigen Wolf? All das ist in Thüringen möglich. Denn dies sind reale Orte und ihre Namen sind echt. Kleiner Nachtrag. Folgende Ortsnamen haben wir noch bei der Recherche gefunden und wollen sie natürlich nicht vorenthalten. Fuchsloch, Hundeshagen, Juchhö, Katzendorf, Pöpschen, Springen. Allgemein lässt sich wohl sagen, dass sich in Thüringer Ortsnamen die lokale Tierwelt wiederfindet. Orte wie Grüner Esel, Hungriger Wolf, Kuhfraß, Schweinbach, Vogelgesang, Wilde Taube und Wolfsgefährt müssen von so manchen Begegnungen oder Mitbewohnern inspiriert sein. Nun kommen noch ein paar lustige Sprüche mit den Ortsnamen. Bei solchen Namen sind Lacher und Grinsen hoffentlich garantiert. Allzu nah. Hier ist keine Zurückhaltung erlaubt. Bösleben. Ein Ort, an dem selbst die Bösen ein gutes Herz haben. Drogen. Wo manche vielleicht mehr als nur die Natur genießen. Faulungen. Hier nimmt man sich gerne mal eine Auszeit. Gabe Gottes. Ein Ort, der seine Gaben großzügig verteilt. Geilsdorf. Hier gibt es die schönsten Menschen. Gierstedt. Wo der Hunger nach Leben nie gestillt ist. Gießübel. Ein Ort, an dem das Wetter auch mal übel gießt. Gifting. Hier bekommt jeder das, was er verdient. Oder vielleicht auch nicht. Großäutersdorf. Wo die Euter groß und die Dorfbewohner größer sind. Groß Vargula. Der größere Teil der Vargula. Grüner Esel. Ein Ort, der vielleicht nicht so umweltfreundlich klingt. Gute Hoffnung. Hier ist die Hoffnung nie vergebens. Haarhausen. Wo die Frisuren so wild sind wie die Bewohner. Haufeld. Ein Ort, an dem man gerne mal auf den Haufen geht. Hohes Kreuz. Hier ist die Moral immer hoch im Kurs. Hungriger Wolf. Hier wird nicht nur das Wild gefüttert. Kanada. Das kleine Stückchen Nordamerika mitten in Deutschland. Kirchengel. Ein Ort, an dem die Engel gerne mal die Glocken läuten. Klein Eutersdorf. Wo die Euter klein und die Dorfbewohner kleiner sind. Klein Vargula. Der kleinere Teil der Vargula. Krakendorf. Ein Ort mit Tentakeln. Kufras. Ein Ort, an dem die Kühe das Sagen haben. Kühler. Morgen. Hier beginnt der Tag immer mit einer frischen Brise. Küffhäuser. Wer ans Kangeh denkt, ist hier vielleicht falsch. Lederhose. Hier ist das Leder knapp, aber die Hosen lang. Möhrenbach. Hier fließt nicht nur Wasser, sondern auch Karottensaft. München. Auch hier gibt es Wiesen. Neuärgernis. Ein Ort, an dem man sich jeden Tag neu ärgert. Niederböser. Wo die Stimmung immer ein wenig auf dem Boden ist. Pennewitz. Ein Ort, der vielleicht ein wenig zu verschlafen ist. Pisau. Hier werden nicht nur Kuchen gebacken, sondern auch Pläne geschmiedet. Pomeranz. Ein Ort, der vielleicht ein wenig furchtig klingt. Poppendorf. Ein Dorf, in dem die Puppen tanzen. Poppenhausen. Ein Ort, der sicherlich viele lustige Geschichten zu erzählen hat. Reichenhausen. Hier ist jeder ein wenig reicher. Zumindest im Herzen. Salomonsborn. Ein Ort, der nach Weisheit und Frieden strebt. Schlechtsart. Ein Ort, der vielleicht ein bisschen zu negativ klingt. Schweden. Das kleine Schweden inmitten von Deutschland. Schweinbach. Hier fließt nicht nur Wasser, sondern auch Schweinebrühe. Singen. Ein Ort, an dem die Bewohner immer ein Lied auf den Lippen haben. Sondershausen. Hier ist jeder ein Sonderfall. Auf seine eigene Weise. Streitholz. Ein Ort, an dem man sich gerne mal die Köpfe heiß diskutiert. Sülzenbrücken. Hier wird nicht nur geschlemmt, sondern auch gesülzt. Vogelgesang. Ein Ort, der morgens von den Vögeln begrüßt wird. Wichtshausen. Hier leben die kleinen Wichte unter uns. Wilde Taube. Ein Ort, an dem die Tauben wild sind oder zumindest ein bisschen unberechenbar. Wolfsgefährt. Ein Ort, an dem die Wölfe sich zu Hause fühlen. Zirkel. Hier dreht sich alles im Kreis, im wahrsten Sinne des Wortes. Zweifelbach. Ein Ort, an dem man gerne mal ins Zweifeln gerät. Fuchsloch. Ein Ort, an dem sich die Füchse verstecken, aber die Bewohner immer den Überblick behalten. Hundeshagen. Hier bellt jeder Baum und wedelt mit dem Schwanz. Juchhö. Ein Ort, an dem die Bewohner vor Freude auf den Hügeln springen. Katzendorf. Wo die Katzen das Sagen haben und die Mäuse nur zu Besuch sind. Pöpschen. Ein Ort, an dem die kleinen Pöpschen leben und es immer fröhlich zugeht. Springen. Hier ist jeder Tag ein Sprung ins Ungewisse, aber die Bewohner landen immer auf den Beinen. Das war es jetzt. Bitte nimm die Sprüche nicht zu ernst. Sie sollen nur unterhalten. Finale und Feedback. Das Video ist nun zu Ende. Du hast bisher hierher geschaut. Das finden wir richtig toll. Verrätst du uns jetzt deine Meinung? Wie hat dir das Video gefallen? Fehlt ein Ort? Möchtest du Kritik äußern? Schreib uns einen Kommentar. Wir freuen uns drüber. Bitte gib dem Video einen Daumen hoch und abonniere den Kanal. Bis zum nächsten Mal.